reicht's, es ist endlich soweit. Die Zeit ist reif, ich hau endgültig rein. Die Sachen sind gepackt, ich hau ab aus dieser Drecksstadt, diesen Dreckskampf. Keine Ahnung, was ich jetzt mach. Erstmal auf den Weg, Hauptsache gehen, wenn wir uns nicht nochmal sehen, wünsch ich noch ein schönes Leben. Ach nein, Quatsch, tu ich gar nicht. Ihr seid Idioten, vielleicht sehen wir uns in der Hölle wieder, wenn wir tot sind. Hau rein! Ich hab wohl Böller in die Briefkästen gesteckt. Hau rein! Ich habe jede halbe Stelle vollgecheckt. Ich hau rein! Ich habe alle Mülltonnen umgekippt. Hau rein! Und in alle eure Vorgärten gepisst. Und glaubt mir, irgendwann bedauert ihr, dass ihr es nicht so wie ich gemacht habt. Ihr versauert hier, nicht dass es mir leid tun würde, ihr habt einfach Pech gehabt. In 1, 2 Jahren frag ich dann, wer hat zuletzt gelacht? Jungs, ich glaube nicht, dass ich übertreibe, wenn ich sage, dass ihr die größten Spasten seid, die ich hier kennengelernt habe. Ich werde euch nicht einen Kackbrief schreiben, ein schlichtes muss zum Abschied reichen. Ich hau rein! Ich hab wohl Böller